Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Kleiner Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotros Foto. Fotografieren, Trotro. Sei bitte lieb, Trotro. Omi möchte seit Monaten ein Foto von dir haben. Na gut. Und mach diesmal keine Faxen. Nicht bewegen, Trotro. Oh nein, Trotro. Du sollst still sitzen. Gut, gleich noch einmal. Kannst du denn nicht einmal gehorchen? Und hopp! Und rolle rückwärts! Rolle vorwärts! Aha, endlich sitzt du still und schön lächeln. Oh nein, Trotro! Das ist gar nicht lustig. Ich mach keine Faxen mehr, Mama. Ja, schön. Perfekt. Du siehst sehr gut aus. Warte. Wieder nichts geworden. Ich habe eine Idee. Die Mütze, die mir Omi zu Weihnachten geschenkt hat. Ich setze sie für das Foto auf. Darüber freut sie sich ganz sicher. Schön still sitzen, Trotro. Ich bin wieder da. Ah, Papa. Oh, nein. Dann sehen wir uns mal deine Fotos an. Trotro macht aber tolle Grimassen. Alle misslungen. Wir können noch mal anfangen. Kein einziges Foto kann man davon gebrauchen. Nun können wir Omi kein Foto schicken. Hey, ich habe eine tolle Idee. Bitte sehr. Und hopp. Es gibt doch Klebeband. Da hast du ihn. Trotro von Kopf bis Fuß. Das hast du sehr gut gemacht. Ja, das ist ein Puzzlefoto von Trotro. Trotros neuer Drachen. Ah, die Post. Guten Tag. Hier ist ein Päckchen für Trotro. Ein Päckchen für mich? Schnell, Mama, gib her! Es ist von Omi. Ich frage mich, was da drin ist. Oh, Mama, ein Drachen. So einen habe ich mir doch gewünscht. Omi ist die Beste, sie hat es erraten. Na los, fliege, mein kleiner Drachen. Was ist? Warum fliegst du denn nicht? Papa! Mein Drachen will gar nicht fliegen. Hast du versucht, ihn in den Wind zu werfen? Meinst du denn wirklich, der Drachen braucht Wind zum Fliegen? Aber ja, ohne Wind geht's nicht. Na komm, ich zeig's dir. Und auf geht's! Lauf, Trotro, lauf! Und zieh an der Schnur! Ja! Ja, fliege, mein kleiner Drachen, fliege! Wenn du an der Schnur ziehst, bewegt er sich. Aber wenn du siehst, dass er runterfallen will, lauf ein Stück, damit er in der Luft bleibt. Verstanden? Ja, ja. Schnell, lauf! Und lass bloß nicht die Schnur los! Einmal hin, ja, einmal her. Oh, Trotro, hast du einen schönen Drachen? Ja, ist der nicht toll? Den hat mir meine Omi geschickt. Oh, er ist runtergefallen. Ist nicht so schlimm.
dir, Lilly. Du läufst gegen den Wind und wenn ich es dir sage, dann lässt du ihn los, okay? Lauf, Lilly! Lass los! Gut! Yippie! Ja! Bravo, kleiner Drache! Oh, das ist zu hoch. Ich geh Papa holen. Schnell, schnell, Papa. Ah. Ja, klasse. Bravo, Papa. Danke, Papa. Lassen wir ihn wieder steigen? Es weht kein Wind mehr, Toto. Geh erst mal mit Lilly ins Haus und spiel etwas anderes. Ja, kein Problem. Warte kurz. Ich gebe dir Trotro. Hier, deine liebe Omi möchte dich sprechen. Hallo, Omi. Danke für den schönen Drachen. Der ist super klasse. Aber das nächste Mal, Omilein, schick mir doch bitte gleich etwas Wind mit. Trotro spielt Baby. Wum, wum. Jetzt steckst du in einen superschnellen Rennwagen. Brumm! Hoppla! Sag mal, Trotro, du könntest deine Spielsachen eigentlich auch mal wegräumen. Also, aber ich kann leider nicht aufräumen. Ach so, aber warum denn nicht? Na, weil ich noch zu klein bin. Ich bin ein Baby. Wirklich? Ich finde dich schon recht groß für ein Baby. Was braucht denn ein Baby? Nein, ich brauche unbedingt... Ah, eine alte Babynuckelflasche. Und einen Babyschnuller. Kuscheltuch. Um ein richtiges Baby zu sein, fehlt mir nur noch das hier. Und zieh und zieh. Nämlich den alten Baby-Buggy. Zu dumm, dass Babys im Kinderwagen noch nicht mit ins Kino gehen dürfen. Wirklich sehr traurig. Wie bitte ins Kino? Oh, du hast ja recht. Ist das schade. Wir wollten doch heute Nachmittag alle zusammen einen Cowboy-Film sehen. Cowboy-Film? Mhm. Das macht doch nichts. Wir spielen lieber in der Buddelkiste. Das ist doch besser. Ja, in der Buddelkiste fühlen sich Babys wohler. Na, sag mal, was machst du denn da, Trotro? Na, ich bin gewachsen. Guckt mal, ich bin schon riesengroß. Ich bin kein Baby mehr. Ich bin Trotro, der größte Cowboy des Wilden Westens. Trotro macht Seifenblasen. Na, wo ist denn mein gelbes Auto? Hier ist es nicht. Hier drunter auch nicht. Vielleicht in meiner Spielzeugkiste. Oh, meine Trompete. Darauf habe ich ja schon lange nicht mehr gespielt. Und da? Was ist das? Oh, meine Seifenblasen. Die habe ich ganz vergessen. Es geht nicht mehr. Oh, da ist ja gar nichts mehr drin. Zum Glück weiß Mama, wie man das Seifenblasenwasser macht. Mama, ich kann keine Seifenblasen mehr machen. Gib mir das Fläschchen, Trotro.
Man braucht ein paar Tropfen Abwaschmittel und viel Wasser. So, bitte sehr, mein Kleiner. Guck mal, Mama, ganz viele Blasen. Die sind wunderschön, Trotro, aber mach sie doch lieber im Garten. Ich die allergrößte Seifenblase der Welt. Ist die schön. Die behalte ich, damit ich sie Lilly zeigen kann. Oh. So, jetzt mache ich eine noch größere, die länger hält. Na gut, dann mache ich eben ganz viele. Eine wird schon dabei sein, die nicht zerplatzt. Hallo, Trotro. Hallo, Trotro. Hallo, Lilly. Hallo, Bobo. Wollt ihr mit mir spielen? Ich habe deine Seifenblasen gesehen und meinen Pusteflott mitgebracht. Und ich auch. Guck mal, ich glaube, das ist die größte Seifenblase der Welt. Oh. Ich versuche mal, die kleinsten Seifenblasen der Welt zu pusten. Bravo, Lilly. Und ich puste jetzt so viel ich nur kann. Ich auch. Ich auch. Wunderschön. Wie in einem Feengarten. Ha, ich wette, die Dicke da platzt als Nächste. Oh. Du bist echt gut, Bobo. Na, na los, los, noch mehr. Das Beste an Seifenblasen ist, dass man nicht aufräumen braucht, wenn man fertig gespielt hat. Trotro spielt im Haus. Ich liebe Erdbeerkuchen. Trink aus, Trotro. Ich will einen kleinen Spaziergang machen, mein Junge. Möchtest du mitkommen? Nein, Papa. Ich bleib lieber zu Hause. Heute Nachmittag kommt nämlich Boba zu mir zum Spielen. Wie du willst. Dann bis nachher. Bis nachher. Wo bleibt denn Bobo? Hab Geduld, das dauert noch ein bisschen. Er kommt erst heute Nachmittag zum Kuchenessen. Spiel doch so lange allein. Ich will nicht alleine spielen. Mir ist langweilig. Hier gibt's überhaupt nichts zu tun. Da steht ja der neue Schaukelstuhl von Papa. Den probiere ich aus. Es macht Spaß, mit Papas neuem Stuhl zu schaukeln. Was gibt's denn hier im Haus noch Lustiges zu spielen? Auf dem Teppich kann man sicher tolle Purzelbäume machen. Ich werde meinen Rekord brechen. Und eins, und zwei, und drei. Oh, ups. Puh, beinahe hätte ich die Vase kaputt gemacht. Zum Glück ist mir noch ein anderes Spiel eingefallen. Hopp. Ja, was für ein super-duper Trampolin. Und hopp auf den Füßen. Und hopp auf den Po. Und hopp auf dem Rücken. Ha, ich hüpfe zu gern auf dem Bett rum. Und hier haben wir ein tolles Versteck. Aber es gibt ja gar keinen, der mich sucht. Oh. Trotro? Hm? Bobo ist da. Klasse, na endlich. Ich bleib hier in meinem Versteck, damit Bobo mich sucht. Hoffentlich findet er mich ganz schnell. Trotro? Trotro? Wo bist du? Wow! Hast du mich erschreckt, Trotro? Das war ja ein tolles Versteck. Ich weiß noch eins, Bobo. Komm mit. Das ist wie in einem kleinen Zelt. Bei euch kann man überall spielen. Das ist toll, Trotro. Ja, hier kann man immer was Lustiges machen. Besonders, wenn mein Freund Bobo zum Spielen da ist. Trotro
und das Vogelhäuschen. Oh. Der arme kleine Vogel. Papa, der kleine Vogel hat Hunger und ihm ist kalt, weil seine Füße im Schnee sind. Er müsste ein Häuschen kriegen und auch etwas zu fressen. Ein Vogelhaus? Ich glaube, wir haben noch eins auf dem Dachboden. Oh, Papa, bitte hol es ganz schnell. Ich mache so lange Brotkrümel. Frisch angemalt wird es ein wunderschönes kleines Vogelhaus. Lieber kleiner Vogel, ich male nur noch das Dach an. Ich bin fast fertig. Also, jetzt gib mir mal dein Häuschen, Trotro. Ich hänge es an den Ast. Huhu, Vögelchen, euer Vogelrestaurant öffnet gleich. Trotro, es hängt. Schnell, Papa, wir streuen die Krümel drauf. So, und wenn du nun die Vögel beobachten willst, dann müssen wir uns verstecken. Wo bleiben sie, Papa? Da kommt einer. Was? Die Dummvögel streiten sich. Hört auf, das geht nicht. Ihr dürft euch nicht darum streiten, sonst lege ich euch keine Krümel mehr hin. Kommt zurück. Siehst du, jetzt sind sie nämlich schon brav. Sie haben mich verstanden. Sie werden nie mehr Hunger haben. Ich bin Trotro, der Freund aller Vögel. Trotro, das kleine Monster. Vor dir steht das stärkste Monster der Welt. Ich habe eine Idee. Und fertig. Ist das eine tolle Sandburg? Du hast mich erschreckt, Trotro. Haha, ich bin das kleine Monster. Und du hast meine Burg kaputt gemacht. Du bist gemein. Natürlich. Ich bin ja auch ein ganz böses kleines Monster. Ich bin das böseste kleine Monster der Welt. Ich kenne ein böses kleines Monster, das keinen Kuchen bekommt, weil seine Mama keine Eier mehr hat. Aber kleine Monster essen nun mal keinen Kuchen. Boom! Was war das? Ich bin es, das kleine Monster. Oh, na warte, wenn ich dich erst fange, kleines Monster. Ein kleines Monster zu sein macht Spaß. Alle haben Angst vor mir. Gra, gra. Buh.
macht das kleine Monster jetzt Angst? Eine Spinne! Hilfe! Mama! Mama, Hilfe! Was ist denn, Trotro? Wovor hast du solche Angst? Da, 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 im Garten habe ich eine ganz dicke Spinne gesehen. Mein kleiner Trotro, hab keine Angst. Kleine Krabbeltiere fressen doch keine kleinen Monster. Ach, weißt du, ich will gar kein kleines Monster mehr sein. Dann kann ich wenigstens leckeren Kuchen essen. Trotro, du bist mir vielleicht einer. So was. Trotro wäscht Teddy. Oh! Der arme Teddy. Ich hab alles verschüttet. Oh, Teddy, du musst dich ganz dringend waschen. Wir beide müssen uns waschen, mein Guter. Ich zuerst. Und schon bin ich damit fertig. So ist es viel besser. Und jetzt bist du dran, Teddy. So, bitte. Auch schon fertig. Der Kakao ist nicht abgegangen. Trotro, was machst du da? Mama, sieh mal. Teddy hat sein Frühstückskakao umgeworfen. Nein, wirklich? Dein Teddy ist ja vielleicht ungeschickt. Er ist ganz, ganz schmutzig. Wir müssen ihn waschen. Ich stecke ihn gleich in die Waschmaschine. Trotro, der gute Teddy ist wieder sauber. Teddy! Du bist ja noch ganz nass. Ich trockne dich ab. Er ist noch nicht trocken. Siehst du, Teddy? Die Sonne scheint. Da wird dir schön warm. Und du trocknest ganz schnell. Halt durch, Teddy. Gleich bist du trocken. Aber gut, Teddy. Du riechst schön sauber nach Sonne und nach Wind.